Leute, wir sind hier auf dem Hurricane Festival 2018 und ja, momentan ist noch nicht ganz so viel los. Es ist gerade Freitagnachmittag, aber das kommt schon noch. Und ja, ich nehme euch jetzt einfach mal ein bisschen mit und wir gucken mal, was hier so abgeht. Hi Leute, warum ist dein Papa stolz auf dich? Das ist ein Insider zwischen uns. Er sagt mir immer, dass er voll stolz auf mich ist. Und jetzt den leckersten Outfit. Ja, das sieht doch, das heute Abend. Das sieht doch toll aus. Ja, ihr könnt das auf jeden Fall im Internet auch finden, wenn ihr wollt. Unter regiotv.de. Und ja, wir machen hier ein paar Impressionen vom Hurricane und dann könnt ihr euch das angucken. Werden wir machen, danke. Ja. Und wen wollt ihr euch so angucken hier? Broilers auf jeden Fall. Heute Billy Talent, Materia. Und morgen Sixten. Auf jeden Fall. Und Swift und die anderen. Super Insider-Band. Ja, dann wünsche ich euch viel Spaß auf jeden Fall. Ne? Gleichfalls. Hallo, kann ich mich mal zu dir setzen? Oh, nur ein bisschen quatschen. So, seit wann bist denn du hier? Seit heute. Ah, und auch hier campen oder? Genau. Ja, wie sich das gehört, ne? Ja. Und bis wann seid ihr hier oder bist du alleine hier? Ich bin tatsächlich alleine hier, aber ich treffe nachher noch Freunde, die auch hier sind. Okay. Und wegen wem bist du so hier? Also was für Bands willst du dir so angucken? Feine Sahne Fischfilet. Ah, ja. Muss man auf jeden Fall mitnehmen, ne? Ja. Und morgen und übermorgen so? Ach, weiß ich noch nicht. Lass ich auf mich zukommen. Mal gucken, ne? Und ja, wo kommt ihr so her? Seid ihr weit gefahren? Musstet ihr lange anreisen oder? Hamburg. Aus Hamburg. Ja, okay, das geht ja noch. Ja. Na, dann wünsche ich dir noch viel Spaß. Ja, danke, gleichfalls. Hallo! Ja, wo habt ihr denn so eine coole Mütze her? Wie bitte? Wo habt ihr so eine coole Mütze her? Von der Freundin. Ja, nicht schlecht. Und wie gefällt es euch so bisher? Na super, ist doch ganz klar. Bleibt ihr bis Montag hier oder so Ja. voll campen? Fall. Ja, so wie sich das gehört, ne? Ja, dann wünsche ich euch noch viel Spaß. Jo, Dankeschön. Braucht ihr jetzt schon eine Pause? Auf 92,7 Megahertz. Oh Scheiße, wir werden gefilmt. Ja, keine Ahnung. Also wir haben noch nicht wirklich was gemacht. Wir warten hier eigentlich auf Feine Sahne Fischfilet. Ah ja, okay. Naja, und Offspring und Pennywise. Und jetzt essen wir erstmal, damit wir dann Power haben. Klingt doch gut. Und wen guckt ihr euch die nächsten Tage noch so an? Wir sind nur heute hier. Ah, okay. Also auch nicht campen oder so? Nee. So, dann wünsche ich euch noch viel Spaß. Und genießt hier eure Pause. Finest son of fish fillet, my first time, those guys are fucking great. Right after us, right here, a band that we just went on a cruise with, the Broilers. Thank you guys for spending this hour with us. It means the world to us, really.
ich wollte gerade sagen, wie schmeckt euer Bier, aber ist ja gar kein Bier. Wollen wir Bier trinken jetzt, oder? Ja, Bier. Nee, wir sind darüber hinaus schon. Ach so, ja. Ja, dann, das geht ja auch. Und wie gefällt's euch hier? Sehr gut. Ja? Dicht bei, passt. Ja, dann wünsche ich euch noch viel Spaß. Und Prost, ne? Heute schon deine Lieblingswelt verpasst. Heute schon was. Hallo! Hi. Was verteilst du denn hier für Schönes? Hüte. Hüte? Und was sind das für Hüte? Das sind rote Firestone-Hüte. Und haben. ja, bitte. Ja, der letzte für dich. Viel Spaß noch. Euch auch. Na, wie geht's euch? Hervorragend, wie meine Pocke. Ich hab einen Hut für dich. Ach, geil, danke. Jawohl, toll. Wie gefällt's euch? Gut, ja? Das ist super, Hurricane ist immer absoluter Tornado. Und seit wann seid ihr schon hier? Seit Donnerstag, also wir sind Donnerstag. Seit gestern. Ja, gestern war Donnerstag, ja, da sind wir hier. Okay, ich wünsche euch noch ganz viel Spaß. Super, danke euch auch. Ne? Wie geht's euch? Gut. Ja, gut. Und wie gefällt's euch hier? Richtig cool. Ja, ziemlich nice. Und seit wann seid ihr hier? Donnerstag um 15 Uhr, 16 Uhr irgendwie so. Hallo. Hallo, was macht ihr? Und wo kommt ihr her? Aus Altona. Ja, klingt doch gut. Da musstet ihr auch gar nicht so weit fahren, oder? Eine Stunde knapp. Ja, dann wünsche ich euch auf jeden Fall noch viel. Okay, wie gefällt's euch hier? Ja, auf jeden Fall sehr gut. Das Wetter spielt mit. Hatte ich mir auf jeden Fall schlimmer vorgestellt. Ja. Ja. Okay, ich war gestern noch nicht da, deswegen kann ich nicht für Donnerstag sprechen. Es sollte ja erst noch schlimmer werden, ne? Die ganze Zeit nur Regen. Ja, aber ich weiß nicht, was der Wetterbericht vorgesagt hat, aber bis jetzt ist jetzt heute noch nicht nass geworden. Ja, noch geht's, ne? Noch geht's, ja. Und den Tag vor dem Abend loben oder so. Und welche Bands wollt ihr euch so angucken? Also jetzt gleich Neck Deep. Genau. Ah ja, okay. Ich weiß nicht, du gehst heute noch zu Emil Puls? Ich gehe heute Abend noch zu Emil Puls, du gehst zu Offspring. Auf jeden Fall Offspring, Klassiker und ja, Billy Talent muss sein, auf jeden Fall. Okay, ja, hört sich doch auf jeden Fall gut an. Und die nächsten Tage, da schon Ideen, welche ihr euch so angucken wollt? Sixten, Anchors and Heart, SK83 und sonst müsst ihr nochmal den Plan angucken. Ja, da filmen wir dann vielleicht noch eine Überraschung, wer heute da spielt. Ja. Ach, Arctic Monkeys sind hier. Ja, die muss ich unbedingt gucken. Sonntag. Oh stimmt, Prodigy ist morgen. Prodigy ist morgen, ja, stimmt. Vielleicht sehen wir sie dieses Jahr. Ja. Wir waren 2016, dann wurde es abgesagt. Aber naja. Ja, dann wünsche ich euch Glück, ne? Ja, das kriegen wir hin. Also wenn wir morgen noch nicht abgesagt sind, können wir The Prodigy gucken. Ja. Okay, dann viel Spaß euch noch. Ja, vielen Dank. Wie geht's euch? So, scheiße geil. Und wie gefällt's euch? Das ist definitiv das Beste, was ich jemals gemacht habe. Ja, ne? Macht auf jeden Fall Bock. Finde ich auch. Umbrella absetzen. Und wen wollt ihr euch so angucken? Einfach alle. Ja. Biffy Clyro. Ja, gehört dazu, ne? Auf jeden Fall. Ja, finde Egal, ich auch. was ich jetzt gesagt hätte, sie hätte gesagt, das gehört dazu. Ja? Ja, Kraftclub. Ja. Ja. Talent. Okay, dann wünsche ich euch noch viel Spaß. Das hat nichts gebracht, aber okay. Und was heißt das hier, Rode? Das ist das Mikrofon. Ach so. Und wo kommt ihr so? Wir kommen aus Lohne, das ist, ich weiß nicht, Landkreis Vechta. Und man kann das kriegen über Regio TV im Internet und dann könnt ihr euch das angucken. Und dann kriegt man so ein Video. Ja, Mikrofon und so. ja, nein, da kannst du das angucken. So. Viel Spaß dir noch. Guck mal. Sie macht erstmal einfach ein Foto mit ihrer Einwegkamera. Lass uns sehen, wie weit wir gehen.
sind jetzt heute hier den zweiten Tag und wie man sieht, hier sind viele Leute und ich hoffe, das wird genauso wie gestern, weil gestern war die Stimmung absolut top. Es ist ein bisschen windig, aber das Wetter ist noch akzeptabel und ja, mal sehen, was hier jetzt noch so heute passiert. Los, ihr Säcke! Los, Susan! Wie heißt die Mutter von Niki Lauda? Mama Lauda! Dankeschön! Jetzt wollen wir uns hier auch mal eben schnell verewigen. Wie geht's euch? Ja, also uns geht's ganz gut. Wir sind jetzt seit Donnerstag hier und bislang ist die Stimmung top. Nur Ja. viele Menschen unterwegs. Hi, ich möchte bitte Kay grüßen. Grüße an dich bitte. Okay, dann noch viel Spaß euch. Hallo! Und wollen viele Leute Ohrenstöpsel haben? Ja, es geht noch. Die meisten sind ja auch hier, um Musik zu hören, ne? Ja, das stimmt wiederum auch, ne? Aber manche sind es auch nach einer gewissen Zeit leid, glaube ich. Ja, das stimmt. Und Regencapes kann man ja auch gebrauchen hier, ne? Auf jeden Fall, Regen ist ja angesagt. Ja, genau. Ja, dann wünsche ich euch noch viel Spaß und viel Erfolg beim Verkauf. Dankeschön, tschüss. Hallo! Kann ich mich zu dir gesellen? I don't understand. Oh, okay. Okay, yeah, that's fine. Okay. So, how are you? I'm fine, thank you. Okay, and what do you want to see? I want to see Arctic Monkeys and I want to see Arcade Fire the most. Oh yeah, that sounds good. Arcade Fire is the nice. top. Yeah, much fun. Also ich bin die Freundin von ihr, ich heiße Sabrina und ich wollte nur sagen, endlich ist gutes Wetter beim Hurricane Festival. Danke. Okay, dann lots fun. Thank you. Bye, see ya. So Leute, das war's mit dem Hurricane Festival 2018. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr konntet einen kleinen Einblick gewinnen. Und ja, ich gucke mir jetzt auch noch ein paar Bands an. Also ciao. Ich will zum Himmel fahren, so schnell wie es geht.